Thomas, mein Gutster, du hast einen Cruiser-Dreier-Vergleich mir angekündigt. Lass mich kurz nachzählen. Hä? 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 Kleines Einmaleins funktioniert noch. Ja, die Moto Guzzi California Touring ist schon weg. Also die ist auf dem Weg zum Importeur, die hatten wir uns geliehen für den Vergleich. Und vielleicht ist es auch einfach ehrenhaft, weil die hat ja auch nur 1380 Kubik, also fällt ja hier bei den großen US-Eisen doch ziemlich hinten runter. Die Guzzi ist aber ganz geblieben. Es ist nicht so, dass der ADAC sie weggehubschraubert hätte oder so. Nein, nein, die ist ja auch die leichteste. Sie hat noch ihre vollen 352 Kilo. Wir hatten leicht sparenden Materialabtrag an den Fußrasten, an den Trittbrettern. Die setzen halt bei allen dreien auf, wenn du halt wirklich auf kurvenreicher Strecke unterwegs bist. Okay, jetzt haben wir noch zwei Amerikaner. Eine Harley, eine Indian. Die Indian ist, glaube ich, eine Springfield, richtig? Genau, benannt nach Springfield, Massachusetts, wo Indian 1901 gegründet wurde. Du weißt, es gab ja immer den Disput, Indian war zwischendurch der größte Motorradhersteller der Erde und das waren halt die beiden Erzrivalen. Nur, dass eben die älteste amerikanische Motorradmarke eine kleine Lücke in ihrem Lebenslauf hat. Gab es ja eine ganze Zeit lang nicht. Von Polaris wiederbelebt, diesmal offenbar mit Erfolgsaussichten. Naja, und hier ist quasi das Original, die Road King. Also wir haben hier Bagger mit abnehmbarer Scheibe, mit den Bags, hier Softbag bei der Harley, also Lederpacktaschen und Hardbags bei der Springfield. Kannst du jetzt, ohne zu viel vom Test zu verraten, sagen, welche das Cruiser-Bagger-Konzept am besten erfüllt? Naja, da gilt ja das Motto Bigger is better. Und da punktet die Indian natürlich schon mit ihrem wirklich schön gemachten Motor, der ja optisch sogar so tut, als wäre er noch seitengesteuert, wie anno damals. Also würden die Ventile nicht im Kopf hängen, sondern hochstehen. Aber das ist natürlich alles Imitat. Aber was kein Imitat ist, was ganz real ist, sind 1811 Kubikzentimeter. Also das ist schon sehr, sehr groß. Größer noch als der aktuelle Milwaukee 8 von Harley-Davidson mit nur 1745 Kubik. Aber das war, glaube ich, auch mal so der typische Mittelklasse-Motor in einem deutschen Auto vor nicht allzu langer Zeit. 1700 Kubik, ich glaube, mein erster Polo hatte deutlich weniger, aber 2 Zylinder mehr. Trotzdem, was würdest du sagen, welches Motorrad ist der Cruiser schlechthin? Schafft es Indian, die Lücke im Lebenslauf zu füllen oder bleibt Harley weiterhin das Maß der Dinge? Ich will nicht zu viel verraten. Die Motorräder haben natürlich ihre eigene Berechtigung im Sinne von, wer das eine will, mag vielleicht nicht das andere. So wie damals ja auch, wie gesagt, Erzrivalen Harley-Davidson und Indian. Für mich muss ich sagen, mich hat die Road King mehr überzeugt. Also als Cruiser ist es einfach so in dem Bereich, wo es drauf ankommt. Da kommt sie einfach fetter zur Sache. Also du gibst in irgendeinem unteren Gang Gas und ab 2000 Touren liegen 130 Newtonmeter an, das ist wirklich viel und das spürst du auch. Also der Schub ist da. Also das, was diese Motorräder verheißen, die viele Kraft von ganz, ganz unten, das hat der kleinere Motor tatsächlich etwas mehr als hier der größere. Also wenn ich das richtig verstehe, die Harley ist der Sieger des Schmiederschen Herzens. Was kann die Guzzi besser, was kann die Indian besser? Also um bei der Indian anzufangen, die wir hier vor uns sehen, ich sage einfach mal so, noch mehr Lässigkeit oder zur Schau gestellte Lässigkeit, noch mehr Aufmerksamkeitsfaktor kannst du einfach nicht haben auf zwei Rädern. Das hat natürlich auch seinen Preis, auch den höchsten Kaufpreis in dem Fall, 27.000 € ist eine Menge Holz. Aber nicht nur wegen des Ape-Hängers, der hier tatsächlich nachgerüstet ist, sondern insgesamt durch die Machart ist das schon mit das auffälligste Motorrad, das man überhaupt haben kann. Das ist alles ganz hübsch, aber so irgendwie 350, 80, 95 Kilo durch die Gegend zu chauffieren, es ist ja nicht alles norddeutsche Flachebene hier, gerade so rund um Stuttgart. Geht das da überhaupt irgendwie und macht das noch Spaß? Ja, das macht Spaß. Also es ist natürlich so, irgendwann setzen nicht nur die nachgiebigen Trittbretter auf, sondern auch ihre Ausleger, die geben dann nicht mehr nach. Bei der Guzzi ist unten eine Schraube, die dich dann irgendwann auch droht auszuhebeln. Wir haben sie schon ziemlich angeschliffen. Die Motorräder sagen dir, wenn sie keine Lust mehr haben. Aber die Motorräder machen ja was mit dir. Du fährst freiwillig weniger als das Tempolimit vorgibt. Kann man natürlich die böse Frage stellen, ist das noch Motorradfahren, wenn du 120 fahren darfst und fährst freiwillig Tacho 110, weil es da am entspanntesten ist. Aber es macht dich halt ruhiger, es ist wirklich entspannt. Und auf deine Frage von vorhin auch, die Guzzi ist sicherlich das modernste Motorrad, was die Technik angeht. Aber sie ist wiederum für einen Tourer, denn sie heißt ja Touring, für einen Tourer wiederum ist sie etwas schwer. Jeder normale Tourer, jedes normale Tourenmotorrad wiegt 70, 80 Kilo weniger. Und unter Cruising-Gesichtspunkten ist es tatsächlich so, da merkt man das Hubraumdefizit. Also da haben die Motoren hier mit 1,7 und 1,8 Liter tatsächlich deutlich mehr Schmackes von unten als der 1400er. Insofern tut sich die Guzzi, glaube ich, ein bisschen schwer, ihren Erfolg zu haben, auch in den USA, dafür ist sie ja letztlich konzipiert, während eine Road King sich sehr, sehr gut verkauft, auch in Europa, auch in Deutschland. Und Indian versucht ja seinen Weg noch zu finden. Nun weiß ich von dir, dass du ein
ein kompetitiver Geselle bist, gelegentlich auf der Rennstrecke gerne vorne mitfährst auf Langstreckenrennen, kannst du einfach so umschalten oder sind das zwei Seelen, die in deiner Brust schlagen? Oder anders gesagt, kann der Fireblade-Junkie sich eine Harley kaufen und sofort kapieren, worum es geht? Du musst dich darauf einlassen. Also das ist ein ganz, ganz anderes Fahren natürlich. Hier willst du dich nicht messen. Und vielleicht ist das auch gerade der Reiz, auch für ehemalige Sportfahrer. Du nimmst dich ja aus dem Leistungsgedanken, aus dem Wettbewerb raus. Wenn du mit einer Harley langsam fährst, wird dir das niemand übel nehmen. Andersrum wirst du die Leute erstaunen. Aber wir waren auf einer Vergleichsfahrt, immerhin mit 650ern aktuell, mit dem Moto Guzzi V7, also wenn man so will, der ganz, ganz kleinen Schwester, der V7 III von der California. Und eigentlich musst du dich nicht verstecken. Also bis zu einem moderaten Tempo hältst du ganz gut mit. Die Schräglagenfreiheit ist okay und der Bums von unten ist tatsächlich da, auch wenn die Durchzugswerte jetzt nicht überragend sind. Mir macht's Spaß, mir macht's Freude, aber man muss es verstehen. Take it or leave it, es gibt nichts dazwischen. Okay, dann take ich jetzt das Mikrofon und liebe das Bild und lasse dich noch ein bisschen polieren, weil das Zeug muss ja zurück zum Importeur. Mach's gut.